Herzlich willkommen zum Coopcast. Ich bin der Simon und sitze hier mit dem Reto und mit meiner Katze. Und wir begrüßen Genau, und zum Spiel mit einem ganz langen und ein bisschen komplizierten Namen: Spacelines from the Far Out. Erinnert mich ein bisschen der Name erinnert mich ein bisschen an Lovers in a Dangerous Space Time. Was wir auch immer schon lange mal sollten Let's Play. Ja, aber das zweite ist. Ja gut, das zweite kann man vielleicht das spielen, aber das dritte ist aber ideal. Und etwas anderes, ich glaube, ich hänge ein bisschen. Ist das möglich? Irgendwie. Oder Ich nicht? Okay, kommt bei dir der Sound rechtzeitig an? Welcher Sound? Also hast du das Gefühl, dass ich rede und töne gleichzeitig? Ja, also ich sehe dich eigentlich sehr. Okay, dann ist es nur bei mir wieder verzögert, kommt es mir wieder verzögert zurück. Gut. Ja, Lovers in a, was? Lovers in a Dangerous Space Time, oder wie heißt das? Ja, wie? Heisst das ja. Ja, das ist cool. Aber ich glaube, vom Gameplay her ist es ganz anders. Und ich habe das Gefühl, es ist eher so ein bisschen ein Overcooked-Klon. Was nicht, Nicht nur schlecht ist. Ich sagen. Was aber auch nicht unbedingt muss sein. Das ist nicht das, wo wir alle schon seit Wochen darauf warten. Ja gut, ja, das stimmt. Aber es ist vielleicht gut. Aber es ist gut, wir schauen zum- es uns jetzt mal an. Ja, es sieht auch aus, als würde es ein bisschen. Man ist nicht nur in dem Space innen, wo man wie Overcooked alle ist, sondern muss man etwas machen. Was ist mit da Player 2 und Player Ah nein, 4? Haben wir jetzt da einen Late dabei? Das habe ich nicht wollen. Warte, Room Settings. Ich habe zwar Private. Aber ja, schau mal, es bin ja nur ich dabei. Nein, es muss schon stimmen. Okay. Ja, dann gehen wir doch jetzt da rein. Ja, ich kann nicht. Ja, ich kann nicht. So kann man übrigens tanzen. Was recht absurd ist. Ich weiß auch nicht, wieso. Ah, schau, wow, schau, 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 ich mach den Dings. Wie sagen wir dem? Wieso wird der Kreis vor allem grösser? Zeigt, wie gut Alles das geht man richtig ist. ab. Richtig am Breakdancen. Ich kann nicht schauen, ich muss mich selber konzentrieren. Ja, dito, ja. Ich kann mich selber fast nicht anschauen. Ich glaube, wenn man zumindest im Takt ist, aber es falsch drückt, dann passiert auch nicht viel Schlimmes. Aber so geht's, kann ich auch ewig weitermachen. Das ist nicht so. Das ist mir jetzt auch gerade richtig. Oh. Wow. Ja, wow, wenn man was den machst Faden du? verliert. Also du bist ja wirklich voll am Breakdancen. Aber es wird irgendwie wie nicht mehr schwieriger. Ja. Und es ist einfach immer nur links, links, rechts, rechts, links, links. Ja, ist ja Das ist peinlich. Okay. Gut. Ja, wie kicken wir jetzt die Typen da raus? Ja, Ah, da ist angeschrieben: Player 2 und Player 4. Ich kann umstoppen. Aber soll das ich nochmal das Liefen oder was? Das Liefen? Es ist wieder ein voller Erfolg. Ja, wenn ein Spiel gestartet und man kann nur richtig spielen. Muss ich gerade Paprika-Chips nehmen? Ich weiß nicht, wo die Leute jetzt hergekommen sind. Schau mal, da könnt ihr nochmal die Dance Moves anschauen. Always keep passengers entertained or they Passengers? May So. Start trouble oder so. Gut, also ich hoste. Irgendein reicher Schnösel auf dem Schiff hast, der nachher. Ah, warte, da kann man die Region anwählen. Vielleicht noch anbieten. Europe. Musst du mit Private, A ja. Nice. Gut. Also, es handelt sich Also, hast du Customize auch nicht können die Anzahl Spieler einstellen oder so? Aha, weißt du? oh. Schnell das Menü durchschauen, schadet damit nicht. Ja, jetzt sind wir nämlich wieder das vierte. Ja. Also, warte. Hast du nicht das jetzt bei Settings? Weißt du, denken und ein Nein. bisschen innehalten und Nein. so, das ist bei mir nicht so das Thema. Meine Katze genießt es aber gerade mega fest. Ja, es ist fast so unter Obsi auf dir oben. Ja. Ja, die Füße alle richtig, wie ein So toter Käfer. Herzig, so herzig. Wie ein toter Käfer. Also, ah nein, joinen ist nicht so richtig. Vielleicht sollte ich joinen, vielleicht habe ich langsam mehr Dings gespielt als Host. Ja, also wo siehst du denn das jetzt? Ich habe es nicht gesehen, es ist nur. Customize Company oder was? Hm. Ich weiß es doch auch. Ich befürchte fast, dass wir nur zu viert. Also macht aber keinen Sinn, das macht null Sinn. Was? Also das ist einfach Guest Permissions da unten. Für die Customize Company, ja. Also komm, ich probier's nochmal. Mit drinnen etwas. Also ich stelle fest, dass man da nicht viel machen kann. Also. Flight School. Jetzt sind wir das Zweite. Komm, schnell, schnell, schnell. Also bist du das? Nein, super. Ah nein. Aha. Aha, da kann man einen Du anderen. kannst einen Charakter wechseln. Du musst mich wieder einladen. Aha, ja klar. Also. Settings. Einfach Aha. so komme ich ja schon Vielleicht nicht. Checken wir es einfach nicht. Möglich. Wie hast du das letzte Mal gemacht? Aber also, aha, bist du vielleicht zwischendurch noch auf der Tastatur rumgehüpft? Nein. Aha, habe ich echt. Weißt du, und hast quasi. Gut, das Also sind ja da nur unten steht, Leute. da hast du ja Gut, noch da kann man wie wechseln. Aha. Also, warte, sorry. Wie habe ich das gemacht vorher? Room Settings? Nein. Settings? Nein. Wie habe ich dich vorher eingeladen? Aha. Hä? Bin ich überhaupt im Online? Mal, ah. Ah, doch da 0463. Aber ja. Vorher habe ich es Null. besser. 4, 6. Es ist richtig der Wurm drin. Aha, da. Ah, da könnte ich dich einladen. Soll ich dich einladen? Ah, ich bin schon am Laden. Das ist alles klar. Wir haben's so Aber gut das heisst, wir sind gemeint. nachher gleich weit wie jetzt. Also, Ja, wahrscheinlich, wenn wir einfach irgendwie. Nein, vielleicht sind die. Ja, schauen wir nachher schnell. Ich würde jedenfalls die sehen mit dem Du. Finde ich super. You were disconnected. This online room does not exist. Du musst mich doch einladen. Also komm, ich lade dich ein. Das ist das Beste an diesen Let's Plays, wenn es nicht funktioniert. Nein, das ist ein fertiger. Das ist Content, sag ich dir. Ja, Das zeigt ich meine. die richtigen Erlebnisse, die man hat mit so Spielen. Now boarding, schau. Die Fahrstuhlmusik ist der Hammer. So, jetzt. So, gehen wir da hinten. Jetzt? Voilà. Doch Da einfach gewesen. bin ich wirklich auf etwas draufgekommen. Ah, ja. Oh. This is your star mat. You are here. Too far. Wow, es geht schnell, was? Was? You are here, Flight School. Okay, und das nächste? Delta Nexus. Very easy. 340. Au ist doch die Lichtdistanz. Oh, ich muss das wissen, das ist peinlich. Schau mal an, wie sie da sich anschmiegt. Es ist nicht nur Ja, bequem. Anschmiegt. Alles T-Shirt gefetzt heisst das. Ja, das sind extra Katzen-T-Shirts, die ich da anhabe. Gut, ich confirme mal. Ein Passenger, wow. Okay. Ja. Have a safe trip. Good luck. Astronomical Unit. Es ist ein Längenmaß für Space, also für Astronomie eigentlich. Schau, wie sie dancen. Ja. Also, wissen wir, um was es geht? Wir haben das Tutorial gemacht. Also, du, wie hast ein Tutorial gemacht, muss man vielleicht an der Stelle sagen. Das heisst, ich bin absolut entschuldigt, wenn ich einen Kack mache. Wieso sind wir das Dritte hier? Aber man muss gleich auch noch schnell das erwähnen, dass es einfach nicht der Jazz ist, der da läuft im Hintergrund. If it's blue, it's not bothering them. If it's orange, it will start affecting them. If it's red. Das ist eben der Passenger. Wir zwei haben den Passenger, oder? Aber wir sind das ist ja. Ah, ist das nicht. Das ist nur ein Symbolbild. Aber es sind schon drei Personen hier. Das ist der Passenger da. Ah ja. Wer ist der Dude? Hallo? Das ist Was? Schau, du kannst ihn nehmen. Das findet er aber nicht geil. Ja, Kannst du ihn nehmen, ja, schau, herknallen. Der macht Ja, wo, wie? Minuspunkte. Ja, wie? Ah. Also, was, Es tut mir leid, was es ist tut mir unser leid. Ziel eigentlich? Ah. Catering Overcooked all System. Over. Machst du das? Bist du das? Wie kann man etwas loswerden? Und B. Also Ja, also B. mit dem. Also mit dem rechten Knopf. Ja, was hast du jetzt so gemacht? Aha. Kann Sachen powern. Ja, hat er etwas zu essen oder nicht? Keine Ahnung. Aha, das kann man nicht drauf machen. Also komm. Eine Glasse. Ui, nur mehr. Ah, das finde ich nice. Und das machen wir mit ein bisschen Steuern da in die richtige Richtung. Und völlig auf Ui. Abwägen sind wir. Es fetzt nicht um, wenn du da stehst, gell? Ja, wirklich, also Ja, gar nicht. es ist von rechts nach links hat's nicht gefetzt. Oh, Execution. Aha. Okay. Schau, Oh. Was ist jetzt passiert? Ah, wir haben es schon geschafft. Also wie geschafft? Es hat sich nicht nach geschafft angefühlt. Ja. Ich habe gar nichts gemacht. Gut, Ich wir habe haben, keine Sterne gegeben. Ja, wir haben 350 Mal Distanz zwischen Erde und Sonne. Das ist doch nett. Es war schnell gewesen, hä? Wir waren schnell unterwegs gewesen. Du bist Player 2 und 3. Ja, ich weiß halt nicht. Frech, ja. Der Wahnsinn. Hä? Schau da. Schau mal, der Far Racer und der Far Racer sind da. Ja gut, solange er uns nicht stört, der zweite Far Racer. This is where your game Macht auch nichts, ja. saves. Au! Aha, man kann da ein bisschen chillen. Man ist immer wieder an einem anderen Hub. Das ist eigentlich noch nett. Embark. Da ist der Passenger noch hier. Ja. Ja. Ich habe irgendwie. Also das Artstyle finde ich gar nicht mal so schlecht. Es ist zwar schon ein bisschen Astroneer-Style und so. Aber ich finde es okay. Wie bist du in das Menü reingekommen vorher? So, da. So, da nützt mir nicht so viel. Ja, mit L1. L1. Ah ja. Aber also ich muss doch jetzt da jemanden können rauskicken. Das ist völlig absurd. Bist du zufälligerweise auf die Tastatur gekommen? Aber vielleicht. Sorry, soll ich das schnell nachschauen? Das ist egal. Nachschauen. Ah nein. Ah nein, jetzt Ist bin doch ich nicht selber egal. an. Nein, jetzt habe ich. Wie? Was hast du jetzt gemacht? Ich habe auf die Tastatur gedrückt. Ah ja, mit WASD kann man einen. Kann man. Ich kann meinen nehmen. Ja. Das ist ein bisschen doof, nicht? Das ist mega doof. Jetzt redet er noch. Ja gut, aber wir könnten eigentlich rausgehen, es speichert es ja, reingehen und niemand drückt auf die Tastatur. So. Also, so machen wir es. So ist es genug. Also wer. Aha gut, man könnte. Das ist eigentlich noch praktisch, weil du könntest das vierte spielen mit zwei Computern. Ja. Das ist gut gemeint, aber ja. Gut gemeint, miserabel umgesetzt. Ja. Problem ist, du musst auf der Tastatur rumdrücken, um mich einzuladen, oder nicht? Nein. Nein, muss ich gar nicht. Okay. Ich muss nur mit der Maus drücken da. Aber weißt du, wer muss auf der Tastatur rumdrücken, um die Einladung anzunehmen? Aha. Ist das so? Versuch das nochmal mit Join, mit der Aha. ID. Also die ID siehst du hier 6304. Ja. 6304. Geht's. Jetzt nicht Nein drücken, Nein drücken. Mardu Also. Drücken. Meine Katze, Spielt Mar noch mit. Ja, das ist ja meine dann Katze das haben wir. Tendenz, alle so ein bisschen die Tastatur zu belagern. Aber jetzt Also ist sie ja bei mir. grundsätzlich Games zu sabotieren, ja. Vor allem bei Rocket League, ja. Also. Machen wir den da. Also. No Aha, du musst weather. Das wie auswählen. Ja. Im Moment ist es recht linear. Es gibt viel auszuwählen. Aha, okay. Okay. If a system is starting to spark, fix it before it breaks. Ah, ja. Jetzt haben wir Okay. Was sind das für? Ah, das sind zwei Leute. Jetzt muss man da drücken. Wie kann man das ändern? Das habe ich nicht gecheckt. Das check ich auch nicht. Aha, man kann sagen, Aha, es gibt man nur kann verschiedene einzelne. Sachen powern. Zum Beispiel ist Communications ist jetzt nicht powered. Ja, jetzt verbraten Ah. wir halt im Hintergrund. Okay. Jetzt muss man tanzen. Wenn man kein Infotainment hat. Ah. Ich tanze für euch! Und andere ist trotzdem negative Kommentare. Ah, schau, ah, der blaue Kreis heisst, wie viele Leute sich erreichen. So gut. Wie hat der jetzt Sushi am Boden? Wow, Habe ich du hast es gemacht. Schnell ein bisschen umheben. Wir Ach, sind dem ist da, langweilig da. wir haben's versaut, wir sind schon da, aber wir haben kein Radio. Kannst du wieder aktivieren. Das hat noch nicht wie, aber. Einfach draufklicken. Beim einen wegnehmen, beim anderen annehmen. Ach, ich muss etwas anderes anpowern. So. Ah, ist die Gravitation weg? Ja. Nein, jetzt Ja. finde ich es gar nicht geil. Ja. Es tut mir leid, es tut mir Also. leid. Soll ich den wegnehmen? Oder der Radar? Ja, nein, der Radar Au. wegnehmen hilft auch nicht. Ja. Wenn irgendetwas muss weg. Ich kann mich reparieren. Ich habe keine Ahnung, wo wir durchfliegen. Ja, warte, dann muss ich. Ah, ich muss den Wrench wegnehmen. Ja, das ist nicht die beste. Das ist nicht die beste. Ich habe keine Energie. Ja, eben drum. Aber, also nimm dir mal das Telefon weg. Ja, das Telefon ist unnötig. So. Und dann tue ich. Und jetzt musst du aber das Telefon dort gerade wieder rein tun. In 50 Minuten, 50 Sekunden, wenn wir dort sind. Just saying. Ah, wenn du Gravitation du hast einfach abgestellt gehabt. Aber ja, sag ich. Ah, ja. Ja. Aha, jetzt weiss man gar Oder nicht den mehr. Boost. Ja. Ah, eben. Ah, aber sie finden es auch nicht geil, hä? Sie Ja, man jagen sie dann durch die Wand. Es ist so ein bisschen Oh, so semi-okay gewesen. Ah. Guck mal, wir haben Minuspunkte gemacht. Ja, wir haben Plus gemacht, weil wir am Time arrived sind. Ja, es war nicht optimal gewesen, sagen wir es so. Wäre mehr drinnen gelegen, ja. Kollisionen haben wir dafür keine gehabt. Und Inspektionen haben wir Inspektionen zum Glück auch nicht. Besser so. Wäre es etwa nach Kragen gegangen. Inspektor gekommen wäre. Der Inspektor. Ja, ich habe das Gefühl, es macht es unnötig kompliziert, dass man da muss Sachen anlassen und wieder abstellen, nicht? Also ja, Okay, jetzt dafür kann man da Ping-Pong spielen. Kann man das? Oder? Ah, das ist ein Tease. Hier machen kann man hier eigentlich nicht in diesen Lobbys. He. Sind da schon nett. Ah, da einer geht. Im Bar, was kann man denn da hin? Ah, oh. Ah, man kann etwas machen da. He? Clean Ship. Aha, Checklist. Nothing to clean. Ich Nothing to clean, es kostet gleich 75 Hähne. Sagen wir lieber nein. Nein, was machst du? Ah, nichts? Aha, ich dachte, du hast gedrückt, sorry. Ich Also. dachte, du hast gedrückt. Right, das wäre vielleicht etwas. Fuel. Ah, Ja, können wir uns auch nicht leisten. Also mal. Volltanken können wir uns nicht leisten. Ja, aber so. Also wenn wir es verbraten. Also, ich weiß nicht, wenn Wenn wir wir schauen, es haben noch mehr Typen, die da Wenn etwas wir kann. nicht, ah, gut, ja, wenn wir nicht in eine Tankstelle. Mal schauen, was man das noch kann. Ah doch, das wäre cool. Ja. Repair. Aha. Reparieren. Ich will neue Teile, das will ich. Ich will das Schiff upgraden. Es gibt nichts zu reparieren, oder? Hast du jetzt repariert? Es ist ja gar nicht kaputt. Ich wollte schauen, Ja, hast du schauen, was passiert? Ja. Das haben wir ja vorher Wieso kannst du das Systems reparieren, wenn es nichts zu reparieren gibt? Ja, hätte schon können da putzen, wenn es hätte schon können putzen. Ja, gut, jetzt gönnen wir jetzt aber. Vertanken wir einfach den Rest. Ja. Den Rest vom Klütter muss jetzt noch vertankt sein. Das macht ja wohl am meisten, also komm weiter. Ja, schau es nochmal an, ist gut. Also ist das. Aha. Ja. Ja, immer. Da ist schon Kletter, was verdankt. Ja gut, easy. Haben wir beim anderen auch vergessen, etwas zu machen? Also beim anderen, Ja, keine Ahnung. bei den anderen Stationen. Aber vielleicht noch etwas können machen. Ja gut, schauen wir mal. Ja, es wird nicht einfacher. Oh. Was hast du eigentlich bei dem Radar gemacht, wo man auch gesehen hat, in welche Richtung das, oder wo du es können, also Sender rausschicken? Was, sorry? Das ist eigentlich so wie so Echolot können machen. Also du kannst einfach, das kannst du immer machen, wenn du an der Station bist. Dann kannst du dort einfach sagen, kannst du sagen, kannst dort einfach so ich dem Dings bewegen und Echolot ausschicken in die Richtung und dann siehst du Sachen, die du vielleicht sonst nicht siehst. Aha, okay. Also irgendein Inspektor kommt scheint vorbei. Weil man so schlecht Der wird, Health ja. Inspector. Inspector Gadget. So gewissermaßen unterhaltsam ist es schon. Ich habe schon das Gefühl, ja, es ist irgendwie, es hat mich im Moment auch noch. Also ich habe, Ja. Also einfach, weil ich mich ich weiss noch nicht so was recht, was sonst ich machen, darum. Was macht Also. Sinn, anzuschalten und abzuschalten? Power. Ja, anschalten macht sicher der Radar Sinn, oder? Ja. So, das macht am meisten Dann Sinn. kann man schauen, was los ist. Ah, da weiss man generell, man muss da geradeaus fahren. Hä? Was will der? Ah, der ist langweilig. Ah, da ist jetzt etwas. Ich steige ein bisschen da rüber, warte schnell. Nicht zu gehen, hä? Ach, das ist schön. Gemietili. Schau Soll mal, ich der den Radar ist schnell- gut. Ausschalten. Jetzt wieder? Nein. Was? Ja, sorry. Oh, Was ist jetzt passiert? wir sind in einen Meteorit reingefahren. Ah, haben wir es nicht wollen, hä? Nein, das haben wir nicht wollen, nein. Ich glaube, er hat Hunger. Hey, sie sind schon einschierig. Schau mal, da ist mega viel los. Ah, das sind alles Meteoriten. Wir fahren wieder in den Meteorit. Ah, Lasst mich. Aha, da muss man quasi immer schauen, was da noch so los ist. Wir fahren in die falsche Richtung vor allem. Oh shit. Ja, du hast recht. Shit. Hm. Er muss das Steuer abflicken. Das Steuerrad ist kaputt. Also warte, ich komme. Gang weg. Ah, darum ist es nicht gegangen. Ja. Ja, ich weiss schon, du musst es nicht motzen. Ich hab's gemerkt. Also es ist wieder repariert. Ich muss mal wieder zurück da. Also unser Kollege hat Hunger, meinte ich. Übrigens ist unser Dings, aber kann ich sagen? Wo siehst du, was mit ihm los ist? Ja, zeig, wenn man so ein bisschen bei ihm ist. Zeig, Achtung, irgendetwas explodiert dann. Wo? Soll ich etwas anderes noch sagen? Geht, hä? Das hat, ja. Das, nein, der Radar. Hat so ein bisschen verbrutzeln. Ah genau, Low Fuel, kann ich sagen. Also wie jetzt? Fahren wir nicht in die völlig falsche Richtung? Nein, wir fahren genau in die richtige Richtung, Ja. aber... Ah, wir haben es, glaube ich, geschafft, oder nicht? Nicht ganz. Vorher, wenn wir jetzt gerade weiterfahren, ist der Fuel Links. Station. Links! Sind wir fertig? Fahr doch links! Das ist doch... Das ist Fuel Station. Ja, wir meint aber nicht Fuel Station. Wir meint heim. Ja, sieht man ja. Ah, das ist, Nein. aha, das steht heim. Ja. Ja, Entschuldigung. Vielleicht jetzt. Was jetzt? Aber heim. Ja, aber so. Was? Nicht die Gravitation. Das macht doch keinen Sinn. Ja, was denn sonst? Wir meint da links, einfach links an. Nein! Nicht Ja, links ist nein. doch die Station gewesen. Ja, ich hab's schon gesehen, ich hab's schon gesehen, aber. Ja. Gut, zugegeben, ich habe, glaube ich, in die falsche Richtung gesteuert irgendwie. Also plötzlich bin ich wieder. Oh, Passenger ship blows up mid-flight. So loud it could be heard in space. Ja, ich muss zugeben, das erste Mal habe ich auf die Meteoren reingesteuert. Ich habe gedacht, es ist etwas Cooles, aber es ist nichts. Meinst du, etwas Cooles? Ja, das hat sich schnell als unwahr bewahrheitet. Unwahr herausgestellt. Ja. Das können wir besser, hä? Mhm. Gut, ich habe nicht viel gemacht, außer einfach vor diesen Typen so abzudancen. Oder vor dem Typ. Ist ja nur einer gewesen. Ja, also wirklich ein Board darüber, wie es ihnen geht, gibt es nicht, da muss ich einfach ein bisschen anschauen und dann kommt so ein Symbol über und so. Es geht ja ewig. Ich bin froh, wenn du das machst. Ich habe weder Lust noch Energie für so etwas. Ich tue dich gerne bespaßen, das ist meine Aufgabe in dem Fall. Aber einfach Aber, zwischendurch, wenn sorry, sie nicht mehr bespaßt. Gravitation abstellen ist einfach nicht richtig. Ja. Dann kannst du lieber, wenn du abstellen. Ja, ich kann aber nicht für alles. dann kannst, ja, wenn du an einem Ort bist, wo du willst, wenn du an einem Ort bist, wo du willst sein, dann kannst du ja einfach die Navigation abstellen für einen Moment. Dann bist du schon dort, du hast angehalten, willst mit jemandem kommunizieren. Ich glaube, ich bin am Hang, ich glaube, ich bin da im Im Limbo. Ja. Also wir stellen fest, das Game hat so gewisse, wie soll man dem sagen? If the health inspector sees something wrong, distract him with your dance moves. Schon, hä? Ist das echt auch im echten Leben so? Guter Ratschlag. Ja, den kann man immer bringen. Ja, stimmt schon. Okay, jetzt muss ich da wieder. Es ist ein bisschen clunky eigentlich. Muss ich so Wir geben ihm noch eine überlegt. Chance. Ja, jetzt ist wieder. Ah nein. Zumindest die Mission schaffen wir noch. Okay. Ich muss also mühsam Fullscreen umstellen da. So. Ich komme wenigstens in Genuss von dieser coolen Anfangsmusik da. Gut, also, Host Game. Du hast aber Singleplayer gemacht, nicht? Wenn ich Ah. auch Games hoste. Wenn ich Games hoste! Einfach nicht die Tastatur anlängen, das ist Ja. Du, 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 du. Jetzt sind wir wieder hier. Was? Macht doch Sinn. Was macht Sinn? Müsstest du mir noch. Nein, nein, nein! Simon! Ich hab gedacht, ich könnte da gehen. Ah, schau, es ist aber too Weiss far. nicht. Look. Ja, jetzt müssen wir das erste machen, das zweite, das dritte, das macht doch Sinn. Wieso? Gibt es keine Checkpoints? Ja, dort hinten, wo wir es versaut haben, wäre wahrscheinlich ein Checkpoint gewesen. Das ist quasi ein Level hier. Ja, also das ist ja. Muss Warte, aber mal kann ich jetzt nicht rausgehen? reinkommen? 0, 2, warte schnell, 0, 2, 5, 1. Ah, genau. Ich hab Er lacht "Can't aber. invite friends from here" steht da. Soll ich das schnell machen für mich da? Oder ist es? Das ist ja mega schnell gemacht da. Also irgendwie Latter, ich bin in einem Loading Screen, aber Ich glaube, kannst wahrscheinlich nicht reingehen. wahrscheinlich haut es mich dann wieder raus. Komm, ich mach das schnell. Das ist ja innerhalb von 20 Sekunden gemacht gewesen. Es ist ein bisschen der Wurm drin. Der Wahnsinn, hey. Es ist wirklich der You can't Wahnsinn. Enter this game right now. Eben, siehst du. Hast doch gewusst. Also. Ich bin super, hä? Und jetzt könnte man auch das Steuerrad abstellen. Ah. Das weiß ich nicht. Ich will nicht, dass ich zu fest Gas gebe. Vielleicht ihn ein bisschen andancen. Kann man am Schau, schau du, er ist begeistert. Wir sind da. Perfekt. Ja, aber es noch. Aha! Also das muss man nicht Nein, das anfangen. Passiert automatisch. Aha. Hör das mal, haben wir gar kein. Einmal ein Stern. Nein. Darum hast du so Panik gehabt. Du hast du so Panik geschoben. Aber auch dort, du kannst ja einfach dort halten. Nein, halten kann man nicht. Wie kann man Mal. Halten? Du kannst bremsen. Schon Habe ich nicht bremsen. gewusst. Okay. Du kannst gegen hinten drücken. Dort. Also jetzt lade ich dich doch ein. Ja. Nummer. Also langt schon. Siehst du, 02 51. Das letzte Mal haben wir einen ganzen Stern gehabt, jetzt haben wir nur so einen komischen halb gefüllten. So, Oh, da. da bin ich. So. Ja, super. Go super. Jetzt embarken wir da zusammen. Obwohl, ah, man hätte gedacht, wieder soll etwas heilen oder. Nein, das kannst du hier nicht. Also, es hat ja gar nicht gegeben da zum Heilen. Haben wir nicht zu einem anderen Ausgang raus können? Nein, ich glaube, es war alles zu gewesen. Very easy, sage ich da nur. Gut, das haben wir ja auch geschafft, das muss man sagen. Den haben wir geschafft. Im nächsten haben wir versaut. Der ist dann wahrscheinlich einfach nur easy. Ui. Jetzt kommt der Schnuderi überall ab. Ich merke übrigens, ich bin vor der Batterei. Also Was bist du? Vor der Batterei. Da links hinten ist jetzt zum Beispiel etwas, aber was ist das? Lohnt sich das anzusteuern? Ja, probieren wir mal. Es ist immer kein Meteor, oder? Ja, also, wenn wir es nicht ansteuern. Du bist da der. Da kannst du jetzt zum Beispiel halten, halten, stopp! Ja, Nein, ich. Das ist doch ein kompletter Kack! Oh shit. Oh, nein, nein, nein! Es gibt Abzug, Simon, es gibt Ja, Abzug. Abzug in der Bestnote, ja. Stopp! Los, da kannst du jetzt stoppen. Hä? So. Ah, eben. Ja, ich kann schon. Help. Gute Nummer. Was ist das gewesen? Ah, das gibt mehr Stutz. Jetzt haben wir noch einen mehr dabei. Jetzt müssen wir aber schauen, dass wir nicht. Warte, kannst du mir da Energie geben? Es ist echt unintuitiv, wie man im Kreis mega umgeht mit fest. diesen Batterien. Also jetzt müssen wir aber da hardcore da hinten fahren, wo der rote Punkt ist. Also hardcore. Also wir haben noch einen mehr aufgegabelt. Ja. Das hast du schon begriffen. Ja. Weltraumnacht frei. Also. Ei, ei, ei. Eigentlich Breakdancen hier richtig ab. Bleib doch da. Was heisst das, wenn sie so ein Smiley Aber der ist ihnen machen? Wenn sie langweilig. Dance Moves. Dumm Zwei oder wie? Dance Moves. Ja. Gut. Das ist doch der Wahnsinn gewesen. Ja gut. Unsere Vorschusslorbeeren haben sich aufgebraucht. Ja. Stops. Irgendwie ist der Stop das letzte Mal ein anderer gewesen. Ist das echt random? Unmöglich. Also wir haben das letzte Mal verpasst. Ah nein, das ist okay. Das ist eben Neid. Das ist Neid. Das kann man nicht machen. Aha, rechts sieht man, was kaputt. Alles klar. Rechts sieht man ja, die Hülle ist wie 2 von 5 und mehr geht gar nicht. Eben ja, genau. Eben ja. Eben ja. Ah, das ist Neid. Hey, ich komme jedes Mal Ja. Das ist ja gut. Das ist ja gut. Also, ich muss nicht da auffüllen. So. Also. Nehmen wir das Geld mit ins Grab. Alter, könntest du es noch upgraden, oder? Mhm. Okay. Gut, jetzt wird's Also wir jetzt im speziellen Fall nicht, aber man könnte sicher noch irgendwo den upgraden. Ja. Ja. Viel Glück, viel Glück. Kann man auch mal schnell den Anfangsscreen lesen, von dort, wo wir jetzt hergehen? Ich glaube, da stehen mega viele Informationen drauf. Welcher Anfang? Aha, dort, ja. Wo wir einfach so, da, wo wir jetzt herkommen. Ja. Wenn du jetzt noch eins weitergehst. Genau, jetzt steht da drauf. Also es steht einfach Weather Report, es hat Asteroiden und oben Stops, es hat eine Fuel Station und das Und ist doch halt, das, was wir das vorhin ist das, was wir können vorher mitnehmen, gehabt oder? haben. Und WCs gäbe es auch, aber das hat es in dem Fall nicht, oder? Dort. Genau. Ja, haben wir jetzt mehr gelernt? Wissen wir jetzt mehr? Ja, jetzt wissen wir, dass wir unterwegs noch einen können aufgabeln. Okay, ja gut, das stimmt. Und dass wir Fairer können Punkt. tanken, wenn Not am Mann und Frau ist. Gut. Aber jetzt haben wir ja aufgetankt, im Gegensatz zum letzten Mal, wo du alles Geld verprasst hast für eine Reparatur, die nicht nötig war. Sorry. Sorry, das jetzt müssen sein. Geld verprasst und nachher auch noch Gas reinholen. Ja, Gas Der geben. Nachbrenner richtig für Gold. Das Gas geben ist nicht so der Sinn. Nicht so der Sinn vom Zweck, ja. Ich glaube, das verbraucht auch vor allem, das verbrennt auch wirklich vor allem Benzin. Also das ist wirklich nur ein Dude, oder? Das macht es einfacher, da kann man sich ein bisschen auf die Asteroiden konzentrieren. Aber das Teil ist ja kaputt. Scheiße. So, yeah. Ja. Ich komme ja, ich komme. Aber das ist. Warte. Ich mach grad den Rundgang mit. Service-Rundgang. Der wird da. Das ist schon ein bisschen tragisch, dass wir da. Da oben, irgendetwas haben wir jetzt verpasst. Achtung, ist Asteroide vorne! Der war auch knapp gewesen. Es kann es verbraten, gell? Warte, wissen wir, wo das Ziel ist? Wissen wir, wo das Ziel ist? Ah, da links. Da liegt jetzt auch noch ein bisschen Asteroiden. Das ist ein bisschen, das ist schon ein bisschen. Wow, es ist mega verkohlen, dass ich ihm da gebe. Was ist denn da hinten? Ah, Asteroide. Achtung, da ist doch. Ah, Bring uns nur schnell wieder auf Kurs. Also das Gravity-Ding, das ist wie einfach. Das Gravity-Ding, das ist. Das darfst du nicht anlängen. Das sag ich dir jetzt. Ah, davor ist das Ziel, nice. Ah. Das ist nicht so, als hätten wir Aber wir können jetzt rechts Ah, noch warte, einen links aufgabeln. gehen wir den noch holen. Ja, wir haben die Zeit, oder? Also, wir Das wollen Fuel schauen, dass wir haben wir jetzt noch ankommen. Und dann müssen wir vor Also allem das nicht zu hoch Telefon links anlassen. ankommen. Ja, also du musst einfach stoppen, wenn du dort bist. Es ist so unintuitiv, was ich hier abstellen kann. Ja, wissen wir, wo wir sind? Aha. Ja, da. Okay. Das ist gerade gelb. So, jetzt müssen wir da gerade scharf. Kannst du schnell den Dings anlassen? Ja, Dass wir wissen, dass es durchgeht. Das muss irgendwo da sein. Links. Ja. Ach, nicht zu fest umhalten. Hey, ich kann sie so gut unterhalten mit meinen Moves. Das sieht fancy aus da. Schau mal. Passengers to. Nein, gut. Oh, Aha, was? Was ist das? Sozusagen. Distance. Ah, das ist ein Gesamtreport, oder wie? Mhm. Ah, das ist jetzt sozusagen Base. Das ist jetzt echt Base. Könnte man sagen, ja. Company Terminal. Ah. Du bist irgendwie am Drücker da. Mhm. Jetzt hängt es plötzlich. Ah, du hast eine andere Seite. Ah nein, Blödsinn. Ich bin verwirrt. Aha. Aha, dann kann man sich noch verrecktere Schiffe kaufen. Dass noch ein bisschen mehr los ist, dass man noch ein bisschen mehr den Überblick verliert. Aber dafür kann man mehr Cash machen. Ja. Oh, So Crazy Taxi Style. Crazy Taxi. Hast du das mal gespielt? Sagen wir etwas. Oh, Jesus Gott. Ist das das? Er kommt, er kommt. Er kommt. Wo? Oh, da unter Stock. Schau da. Einfach irgendwelche Leute aufgabeln. Du, wie gross ist sie? Vor allem, es ist einfach grosse Leere. Also, Ja, genau, da kann ich mit nichts mehr interagieren. Oh. Die Bank. Post kannst du da. Ja. Ah, ja, das können wir dann machen, wenn wir den aussprechen. Nicht, dass wir alles mit ins Grab nehmen. Gate, Gate. Shop. Ah. Das heisst Empty Lot. Aha, du kannst wieder ein Dings haben. Wieso bist du jetzt da Available. der Chef? Weil ich gedrückt habe. Ah. Shopping! Motz dir an jetzt. Was? Was mich? Sag du, musst einen Blueprint aussuchen. Nein, du bist Player 2. Aber unten steht doch Player. Mir steht unten Player 1. Egal, never mind. Wow, das da, schau mal. Das sehe ich doch von hier, dass es riesig ist. Ja, von Schiff aus siehst du. Das ist der, wo wir jetzt sind, oder? Oder nicht? Mhm. Ah. Ah, was steht rechts nebenan? Drei Fuel Tanks, 12. 12? Ja, oh ja. Zwei Hull Points. Was ist der Unterschied zwischen den beiden? Wahrscheinlich das Layout. Layout vom Schiff, ja. Aha, die haben alle die gleichen Specks rechts. He? Mhm. Kosten alle 400 Hähne. Was hättest du gern? Ja, welcher macht am praktisch am meisten Sinn? Dort ist die Batterie so weit unten. Das ist das blaue Ding dort. Vergebung, dass man es nicht sieht, hat seine Zeit. Ja. Geh mal zum anderen. Das dunkelt mich sympathisch. Ja, das dunkelt mich auch sympathisch. Ja, komm, Der wir rein nehmen nach dem das. Gravitationsding, da ist das nicht im Weg, dann nimmt man das Ja. nicht aus Versehen. Ja, das ist gut. Also gibt es einen Grund, das Gravitationsteil abzustellen? Oh, now choose a Ja, wenn man blueprint. desperate ist, ja. Wenn man desperate ist. Was für ein Blueprint? Paint Richtig. Job, Ah, du bist. Ah, New System. Schau, jetzt haben wir da ah, du kannst es noch ändern. Ja gut, das ist eigentlich. Sieht das nicht so verkehrt aus? Ich kann es gar nicht ändern. Ja. Einfach schauen, was es ist. Ah, aber du kannst es wie upgraden, könntest du es wie. Nein. Ich kann nichts außer Return. Du kannst es einfach anschauen. Ja, aber ich habe das Gefühl, vielleicht kannst du schon noch. Das ist super. Sie sind sich ein bisschen Ja, ruhig super, dass gestellt. dein Kopf vor der Schrift ist. Das ist, Ja. ja, Gar nicht kann lesen, was es ist. mein Kopf ist sowieso immer im Weg. Kann man nicht viel machen. Also Choose Ich meine, Blueprint. der Kopf von dem Roboter da. Ja, Aha. ich weiß auch nicht. Es steht mir auch noch, du müsstest einen Blueprint choose. Aber Paint Job. Ah ja gut. Ja, Skins haben wir halt noch keine. Bye, so. Ja, komm. Yes. So, jetzt schleich dich da dumm. Aha, da. So, voilà. Also jetzt haben wir wie sozusagen wie das geht. Ja, okay, super. Aber das geht Kann gefühlt. man da Hä? Etwas anderes machen? Komm jetzt. Einen Guffer mitnehmen. Gufere. Die Übersicht fehlt ein bisschen. Karte würde helfen. Oh, ich habe übergestürchelt. Wow. Ja. Ah, da Kaffee. Ah. Das ist einfach nur für den Flavor. Ja. Gönnst du noch einen zweiten? Ja, nein, ist jetzt schon gut. Ja, also. Ja. Dann gehen wir doch mal schnell das Haus weiter, oder? Ja. Schauen wir noch mal, wie Schauen, es was der tut neue mit dem. wachsen kann. Let's go! Labs. Also das ist wie, man macht eine neue Mission, dann hat man dort sozusagen ein paar Einzelquests, also umgekehrt. Quests. Oh. Oh. Hä? Schon gut. Ja, bis zum. Ja, pff. Ah, jetzt haben wir das Money nicht. Gut, das ist nicht so viel gewesen. Ja, weißt du, das ist nicht viel. Aha. Ja. Aha. Aber was ist, wenn wir jetzt da am ersten Quest in einen Asteroid reinfahren? Da sind wir am Arsch. Irgendein Space-Schiff, das man immer kann haben. Ja, nein, also wenn das kaputt geht, dann haben wir's gesehen. Also es ist ähnlich wie. Es ist eigentlich noch, Dann fangen wir wieder vorne an. das ist eigentlich noch ein witziges Prinzip. Ja, ich nehme es an, ja. Also, Also es kannst- Permadeath. Ja. Es ist eigentlich wie eine Art Dungeon Crawler in dem Fall. Das erinnert mich ein bisschen an. Wie heisst das schon wieder? Ah, das mit der Karte. Das Dungeon. Ja, ich weiß nicht. Wo du am Anfang so wie ein Dings hast, eine Übersicht, das sieht ähnlich aus wie da. Aber du kannst wie so ein bisschen schauen, wo gehst du am gescheitsten durch. Warte, das beschäftigt mich jetzt. Ich kann schnell schauen. Ich mein, ja, Also, wie sieht's aus? Was kann man genau machen? Also, was mit Karten? Ja, weißt du, einfach so ein Deckbuilding-Game. Das erste Deckbuilding-Game, das wirklich so mega populär gemacht hat. Damals. Das ist ein Singleplayer. Ich rede alle davon. Ah, wie heisst's? Warte, das Cards. Nein, das heisst aber nicht. Jetzt Cards. Spire irgendetwas. Ah, Slay the Spire, Slay the Spire, danke. Gut, also, alles klar. Zum weitermachen. So. Ja. Also, schau, da gibt es Sci-Fi und Alles Hilfe Mögliche. Und Asteroiden und Parcel Detected. Was unten rechts ist, was auch immer. Small spaceport located in the Delta Sector. Aha, das ist sozusagen, da kommen wir da an. Ja. Also. Das Problem an diesen Spielen ist halt schon, wie langlebig sind sie. Das ist gut, das ist noch häufig, So, ja. häufig bei diesen Spielen das Problem. Und klar, wenn wir jetzt noch mehr wären, würde es wahrscheinlich noch. Aber ja, also was man zugute halten muss, ist sozusagen das Progression System ist schon noch cool eigentlich. Das ist cooler als bei anderen Spielen. Also bei Overcooked gibt es ja vor allem Flavor, oder? Mhm. Das. Oh, schau, jetzt ist da hinten schon etwas. Ah, man ist langweilig im Wolf da unten. Ja. Nein, wenn man zu ihm angeht, sieht man, dass er will essen. Wenn man gemeint, ja. Ich denke so immer mal wieder. Ah, warte. Essen. Oh. Entschuldigung! Ah, zum Glück kannst du nicht in die Sachen kannst du wenigstens nicht reintatschen. Aber das ist gar nicht fertig. Ah, das ist wieder eine Station. Was? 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 Mal! Wow. Ja, jetzt muss ich sie langsam. Jetzt wünsche ich dir Glück, ja. Ach, sonst etwas mit Power wegnehmen. Ah, wir sind sogar noch auf Kurs. Also ich bin Also sie eine wirklich, Reparierstation. Ich bin sie wirklich am Bespassen. Da ist das Essen. Ich habe ein Essen habe ich verbraten für jemanden, der gar nicht Hunger hatte. Eine Pizza. Er schaut wirklich so rauf in Aber haben wir Bildschirm überhaupt rein. Platz mehr als sechs? Die anderen müssen halt stehen. Oh. Oh, Meteoriten! Weg! Knapp gewesen. Das heisst, wenn ich dir noch irgendwie helfen Okay. kann. Bitte essen. Gut. Sechs Meteoriten um wie blöd. Ah, davor ist irgendeine Station. Ist das nicht eher sogar das Ziel dort? Oh, hinter dem Meteorit. Der hat da Hunger. Hä? Ist das das Ziel? Meint es ja. Also musst du dem nicht bremsen. Bremst? Ah, ich hab. Wenn ich bremse, ich einfach. Aha. Oh, doch! Die Motoren hinten, Ah. der Oh, Pub gut, ist ja. weg. Schau mal, das war nicht schlecht gewesen. Aha, das ist quasi unsere Gesamtbilanz Rating, ja. unserer Firma. Ja. Aha. 156 Kerne. Super. Ah, das ist aber irgendwie auch noch cool. Was? Also haben wir wie als Gesamtfirma haben wir wie so ein Star-Rating und dann kommen wir wie bessere Gäste über. Schau mal da, alle zufriedenen Leute. Sealed. Oh. What the heck? Warum der Hose drinnen? Brand Logo. Okay. Okay. Hey, so richtig Festivities. Nur weil ich fühle mich hübsch. Nur wegen so einem komischen Kleber. Ah, ich geht's auch nicht weh. Okay, machen wir noch einen. Schau mal, da kommst du Kannst mit. Komm mit. Aber Tank war kein Thema gewesen. Ja, nein. Ja, haben wir's verbraten? Also es ist eine gute Arbeitsteilung. Ja, nein, wir Ich haben kümmere schon mich wirklich um die Leute. Ich kümmere mich gerne um die Leute kümmern. Es ist Bin ich mein- froh, ja, ich Jetzt möchte können wir mich hier noch wählen. mehr Hä? Ja, ich glaube, man sollte denen nach links, nicht? Da links hat so eine. Dort links ist die Ah. Bank zum Beispiel, Sigma Delta. Das ist weniger lang. Hä? Ich will schon Und nach links, ja. Ticket kostet 32 Hähne. Aha. Bei beiden. Kann man einfach, dass es weniger lang Ja, ist, oder? also. Ja, schon, oder? Da brauchen wir weniger Most. Ja. Parcel Aha, da detected. Da kann man tanken, heilen. Seife weiss immer noch nicht, was es ist. Ja, das werden wir herausfinden. Und das unten rechts ist richtig viele Leute einladen, oder? Ja, so Stationen, wie wir jetzt hatten, oder? Das ist geil, an mit der Station. Und vielleicht, wenn wir sie gerade finden, Tankstelle, oder nicht? Ich habe ein bisschen Angst, dass wir ohne Most im Alles hängen. Das wäre nicht gut, ja. Das wäre gar nicht gut. Also. So, was wollen wir? Wir haben schon 5 Leute, nein, 4 Leute haben wir schon drin. Kann ich euch etwas anbieten, etwas trinken, oder etwas essen? Ja, er winkt schon, ist ja schon recht. Gesundheit. Okay. Das hat schon nichts mit Tanken. Aber dort hinten steht. Ja, da rechts war Tanken gewesen. Gehen wir jetzt erstmal tanken, das ist ein bisschen weiter. Ja gut, wir haben nicht mehr so viel, schau mal. Saft haben wir nicht mehr so mega viel. Oh, genau. Mal, mal. Sagt der Fahrer immer, ja. Mal, das längt schon noch. Oh. Ja, es ist nicht zu viel, das ist nicht zu viel. Ja. Oh, ups. Hunger! Ah. Jetzt kann ich noch mehr. Ja, jetzt Was kann ist ich jetzt das reinkommen. gewesen? Wieso kann ich sie nicht holen? Scheiße. Nein! Habe ich gecheckt? Das habe ich überhaupt nicht gecheckt. Also sind sie jetzt nicht Oh, eingestiegen? davor ist die Seife. Jetzt gehen wir gleich schauen, was mit der Seife los ist. Ist das ein Putzinstitut? Ja. Ah, wahrscheinlich, ja. Ja gut, das ist noch unnötig. Oder? Sehr, ja. Ja. Aha, man hat wie eine gewisse Zeit zum. Warte, wir sind jetzt sowieso gerade dort. Warte, da wird jemand noch essen. Sie macht das so. Gierig. Ja, gell? Richtig. Stopp, die Wahr. Gieriges Pack. Also, wie gross sind die Chancen, dass wir an dieser Station können tanken können? Das weiß ich nicht. Ja gut, Frage für einen Kollegen. wenn man das so immer macht, ja. Also auch nicht, es hat so eine Abu dort. Ja, ich habe den einen ein bisschen spät essen gegeben. Ist fast vom Stuhl gekippt. Okay, hat sie nicht so geschätzt. Ja, aber wir haben trotzdem Plus gemacht. Also irgendwie. Ja, schau da. Ich tanke. Voll. Laden. Ja, aber da, ja. Wieso geht das nicht? Du musst Confirm rechts. Ah, ich muss nach rechts drücken. Und als letztes. Es gibt noch ein paar Reparieren gibt es, denke ich, nicht. Nein, das Putzen gibt es auch nicht. Was ist das? Wieder ein paar Unterhosen. Was, Unterhosen? Aha. Ah, das ist zum Anlegen. Ah. Ist das so, ne? Find it at Company Office. Okay. Gut. Aber das ist Vanity, oder nicht? Ja. Ich nehme es jetzt mal an, ja. Das macht deine Stats besser, du wirst schneller, oder? Wie viele Möglichkeiten haben wir nicht? He? Also Seife, Reparatur, Also putzen, reparieren, einen abholen. Einen abholen. Parcel detected. Das heisst immer am Schluss, oder? Kommt so ein Parcel über, haben wir jetzt zweimal bekommen. Ja, so ist das. Also, Ja. wenn der falls der Inspektor auftaucht, dann bist ja du zuständig, um vor ihm die Hosen abzulassen. Und ein bisschen einen Tanz anzuziehen. Vor in die Hose ablassen, solltest du nicht sagen. Oder vor dem Inspektor muss man die Hosen ablassen, oder was? Ja, aber das sind sie doch da, zum Inspizieren. Also. Schon gut. Jetzt schon essen, der Sack. Glück habe ich vorgeschafft. Ja, da essen. Aber sie finden es ja richtig. Es geht ihnen richtig gut. Ja, außer dem anderen Typ dort. Aber man muss sie mega schnell mit Essen versorgen. Es ist also Schon. nicht, es ist kein Vorkochen. Brot. Man muss schon schauen. Schwer zu fängt es an an. Es sind nur drei, oder? Jetzt haben sie gerade gegessen. Ja. Warte, da hinten hat irgendein Problem. He? Das ist einfach ein Schmuff. Oh, ups. Oh. Ah! Aber warte, weißt du was, ich kann den da ansetzen. Die sind alle beieinander, da kann ich sie alle andancen. Das ist. Der stört ihn das gar nicht da, der Typ. Dann ist jemand zum Holen. Hey, das ist schon richtig rein. Hä? Ja, ich komme ja. Uff. Weißt du, dann rettet man sie, dann motzen sie einem nur so an. Hat der was? Musik? Tanken müssen wir echt nicht, oder? Nein. Also wir tanken doch, wenn wir gerade schon da Ah. sind. Ich meine, nichts nicht, Schatz nicht. Wenn du kannst halten, ja, gerne. Da wird Essen. Das Essen, was man kann sagen. Was ist jetzt? Das Jetzt läuft es einfach ab. Ich weiß nicht, was jetzt war. Jetzt kann ich wie nicht, ich kann es nicht können anwählen. Da essen. Man rettet sie und dann motzen sie einmal an. Kaum sind sie im Schiff drin. Gut, wenn ich dort wäre, würde ich auch wollen essen. Solange man so einen kleinen Planet rumgehockt wäre. Wo aber, schau mal, es gibt Sternchen, ich sag's dir. Eine Seife braucht man auch nicht. Hey, aber. Wow, Aha. das Schweibelei. Aber der Insektentyp, der sieht auch hässig aus. Ja, der ist hässig, ja. Aber so kann Aha, man aber was mega haben sie unten für einen Ring? Wenn du sie anwählst. Was meinst du, Ring? Ah. Gut. Oh, schau jetzt, Ticketpreis plus 5%. Jetzt können wir mehr heischen. Können wir ihnen den Taster richtig zu den Säcken ausziehen? Genau. Ja. Inspection none. Glück gehabt, hä? Ja. Schauen wir noch schnell, was es hier gibt, und machen wir das Fazit. Wir sind schon über eine Stunde. Ich hätte nicht gedacht, dass wir über eine Stunde lang Ich denke, es wäre so eine Viertelstunden-Sache und dann legen wir den Controller wieder auf die Seite. So ein bisschen Cat Quest 2 mässig. Ich kann mich nicht mal mehr an das Spiel erinnern. Ich nur, weil ich das Let's Play ein bisschen geschaut habe, als ich es aufgeladen habe. Oder vorbereitet habe. Ich weiß nicht, ob es schon online ist. Hässliche Krawatte, sage ich da nur. Also, das war alles hier. Das Schneiden. Die sehen schon lustig aus. Ja, Die, schau, ich kann sie einfach so nehmen und sie so. Sie sind eigentlich ähnlich wie meine Katze. Die macht einfach so, wenn man sie nimmt, so apathisch. So, ja gut, das ist halt so, ja. Gut. Ja, mache ich eins gross. Hä? Mhm. Und eigentlich habe ich doch alle noch Unbedingt. so ein Fazit-Hintergrundbild gehabt, oder? Ja. Ah ja, da. Also das mit Dings, oder? Ja, genau. Ja. Ich weiß gar nicht. Also ich würde mal ganz grundsätzlich sagen, das Spiel ist besser, als ich erwartet hätte. Ich habe wirklich gedacht, es wird so ein Overcooked-Klon. Ich mache das 10 Minuten, habe ich absolut keine Lust mehr auf das. Ja, wir haben ja auf Steam mal so einen Overcooked-Clone gespielt. Wo zwar so, hast können die Küche irgendwie upgraden und so, was es ja, glaube ich, bei Overcooked nicht gibt. Oder nicht gegeben hat. Ja, mit den Blueprints und Aber weiss ich das was. ist einfach mega, es ist so clunky gewesen irgendwie. Es ist so, dort hat man gemerkt, es ist wirklich so ein bisschen unausgegoren oder halt nur im Anfangsstadium. Ich glaube, es ist auch Early Access. Und da merkt man bei dem Spiel, es ist ein bisschen polischter. Ein bisschen polished. Es hat schon immer noch, ja, es hat immer noch Kinderkrankheiten. Ja, Overcooked ist ein bisschen anders, ja. Overcooked ist schon noch. Voll. Also ich finde, also ich würde schon sagen, ich finde, das macht mich persönlich, also persönliche Meinung, das macht mich mehr an als Overcooked. Ja, Also jetzt, also, keine Ahnung, insofern man das nach 45 Minuten kann sagen. Ja, weil halt Wo es man hat eine Art von Progression. Gut, ich weiss nicht, ob man, wenn man jetzt noch könnte, die verschiedenen Stationen und so upgraden oder mehr Sachen kaufen. Es ist ein bisschen angedatet worden. Es gibt so ein Entertainment System und so soll es offenbar geben. Genau. Ja, und wahrscheinlich kann man einfach bessere Schiffe kaufen, oder? Wo dann mehr Stationen drauf haben. Aber es ist wie nicht so, es kommt dann als Paket und nicht, ich muss mir jetzt selber noch überlegen, wo tue ich jetzt genau welche Station hin und ich kann einzelne Stationen Ja, das kaufen. ist zu viel ein bisschen, ja. Das ist eigentlich, das funktioniert irgendwie als Casual-Spiel, aber man hat so ein bisschen Taktik im Hintergrund, wo es ist eigentlich eine coole Mischung. Also Taktik, ja. Man kann, Dezent. Ja, dezent. Das Ja, ist man jetzt auch kann, nicht so mega schwierig. Man kann sich überlegen, So wo dass man das Geld investieren und so. Ja. Es wird wahrscheinlich schon noch hektischer. Ich glaube, Kann man auch Overcooked ist. Ich habe das Gefühl, Overcooked, das haben wir, glaube ich, noch nie zu vierte gespielt oder so. Wenn man es zu vierte würde spielen, wäre es wahrscheinlich schon noch Einfach noch hektischer, ja. Ja, noch witziger, nicht? Weil man sich noch mehr anhässeln. Ja, Aber vielleicht, ja. Das weiß ich nicht, das weiß ich nicht. Overcooked finde ich eigentlich wirklich noch cool, das würde ich auch schon noch mal wieder spielen. Aber ja, Ja, vielleicht auch. Weiß nicht. Gut, was heisst das in Zahlen? Eben, bei so Spielen, die man eine Stunde gespielt hat, kann man fast gar nicht über 7 ausgehen oder über 6. Weil Ja, muss man nicht unbedingt, macht auch oder? länger Also, Spass, das wissen wir ja gar nicht. Aber es ist eigentlich gut, weil alles, was 7 ist, das sind wahrscheinlich wirklich Spiele, wo man dann nur mal eine zweite Session oder eine dritte oder vierte will machen. Ja, voll. Und 6, ja, ich glaube, man kann schon an einem Spiel 6 geben, wo man jetzt nicht mega sklavisch gespielt hat. Ich würde sogar so weit gehen und dem Spiel eine 6 geben. Ich glaube auch, ja. Ich glaube, ich bin dem, ja, bin ich Also ich einverstanden. würde sagen, es ist ein bisschen mehr als Special Interest. Ich glaube, gerade so in einer Coop-Situation, also wenn man noch mit, keine Ahnung, ein bis drei Freunden und Freundinnen das spielt, macht das, glaube ich, schon Spass. Und es ist recht zugänglich. Also so ein bisschen, du musst jetzt nicht, keine Ahnung, ein Headshot-Klicker sein, damit hier kannst So wie ich. partizipieren. Meinst du? Sondern kannst wirklich, ja, genau. Du musst nicht der Shroud sein, damit hier kannst mitspielen, sondern einfach. Das ist gut, dass es noch Spiele gibt und nicht musst du Shroud sein zum Mitspielen. Ja. Das ist selten geworden. Ja, aber ja, für so ein Casual-Spiel oder ja, ist es eigentlich noch Und auch gar nicht irgendwie 5, 6 Stunden, easy. Sondern einfach mal schnell ein Stündchen hinsitzen, zu vierte, schnell da durch Space durchgurken und dann ist ja wieder gut. Wie würdest du es jetzt zum Beispiel mit einem Spiel, es ist ja so ein bisschen ähnlich vom Genre her, wie Unrailed vergleichen? Das ist einfach vielleicht ein random Vergleich. Aber Ah, es ist nicht, ja, ich finde nicht so random. Ich finde, es ist vom Artwork Work her halt ganz anders, aber ich glaube, vom Rating her recht ähnlich. Ich würde mal Unrailed würde ich auch kein 7 geben. Weil vor allem Glaube macht auch auch länger Spaß, ist Unrailed nicht. Unrailed macht genau so lange Spaß, wie wir es gespielt haben. Das sind vielleicht 2 Stunden gewesen. Ja, das stimmt, ja. Und wir haben es auch schon ausgereizt gehabt, oder? Also es ist nicht mehr Neues gekommen. Also wir haben das Game eigentlich durchgespielt. Also nicht, ich meine, logisch könnte man noch Haben wir es durchgespielt? Das besser machen und ja, wir sind echt bis in die letzte Welt gekommen. Ja. Ja. Und dort fehlt halt einfach auch irgendwie so Progression. Und ich kann mir vorstellen, dass bei dem Spiel ja auch so die längerfristige Progression zumindest fehlt. Und wenn du jetzt vergleichst mit Slay the Spire oder so, dort ist jedes Mal, wenn du wieder ein neues Spiel anfängst, hast du andere Karten oder es ist wie viel mehr Abwechslung drin. Hier ist es, ja, eben, wenn es jetzt 2 oder 3 Stunden, wenn wir jetzt nur eine Stunde würde anhängen, was ich jetzt noch würde machen, dann kann man es dann vielleicht noch mehr besser einordnen, ob's dann, ja. Ich meine, der Wunsch, zum letzten Planet zu kommen, jetzt auf dieser Map, ist ja schon da eigentlich. Sehr, ja. Zu schauen, was dort Ich finde auch passiert. Overworld, das Grid, das macht mich mega an. Das ist die halbe Miete, würde ich sagen. Ja, voll. Ja. Ja gut, das ist doch gewesen, würde ich sagen. Gibt es noch mehr? Können wir mehr sagen? Alles gesagt, was wir nicht sagen. Ja. Ja, danke vielmals fürs Zuhören, Zuschauen. Space Lines from the Far Out. Space, was Space Lines from the Far Out heisst, ist auf Microsoft Und der Game Titel noch einmal Pass. gesagt. Wenn das jemand interessiert. Voll. Ja, in dem Fall. Und dann macht's gut und bis nächste Woche. Ja. Und schönen Sommer, genießt es. Tschüss zusammen. Tschüss.